Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movielusion. Mein Name ist Corby und ihr werdet jetzt ganz bestimmt da sitzen und warten. Wer ist noch mit dabei? Niemand. Das ist meine allererste Solo-Folge. So, und jetzt schalten bestimmt schon einige wieder weg. Warum nehme ich heute allein auf? Wir haben es trotz mehrfachen Ansätzen nicht geschafft, diese Woche gemeinsam einen Termin zu finden oder eine Möglichkeit zu finden, aufzunehmen. Das Lächerlichste, was die Woche passiert ist, dass der Mike und ich dann aufnehmen wollten. Und Mike war im Urlaub und hat 2 Wochen lang seinen Laptop nicht eingeschalten, der dann angefangen hat, Updates zu installieren. Und das hat so lange gedauert, dass wir irgendwann dann gesagt haben, so, jetzt gehen wir ins Bett. Damit ihr in den Genuss kommt, weiterhin durchgängig jede Woche eine neue Folge Viva la Movielusion zu erhalten, gibt's heute eine Folge nur mit mir und dafür habe ich mal einen Film rausgesucht, wo hoffentlich einige von euch sich darüber freuen, dass ich darüber rede. Wir haben das nämlich schon mal angeteased. Vor einiger Zeit hat der Seppi im Talkthrough da schon mal drüber gesprochen. Ida mit ihm auch gemeinsam, und zwar über den Film Exit 8. Das Ganze ist eine Videospielverfilmung vom Genki Kawamura, den wir auch schon kennen. Also zumindest haben wir über ein paar Filme von ihm schon mal hier drüber gesprochen, mindestens eine Folge drüber aufgenommen. Nicht, weil er das als Regisseur gemacht hat, sondern als Produzent. Und zwar ist es der Produzent von den Animes Your Name und von Suzume. Exit 8 ist aber kein Anime, sondern ein Psycho-Horrorfilm, ein japanischer. Das ganze Ding ist momentan die am höchsten bewertetste Videospielverfilmung aller Zeiten. Also zu dem Zeitpunkt, wo ich das zumindest aufnehme, haben wir da ziemlich starke Bewertungen und ist angeblich besser bewertet auch wie zum Beispiel Sonic the Hedgehog. Und der Kani wird das jetzt gerade bestimmt schon nachgoogeln, wenn er sich die Folge überhaupt anhört. Ihr dürft es natürlich auch gerne machen. Auf jeden Fall lief das Ding bisher in Deutschland nur im Fantasy Film Festival letztes Jahr und war in Japan aber ein ziemlicher Blockbuster. Also da hat es umgerechnet um die 40 Millionen eingespielt, für das, dass der Film ein sehr, sehr begrenztes Setting hat. Um was geht's denn in Exit 8? Ihr müsst euch vorstellen, ihr steigt aus der U-Bahn aus und geht Richtung Ausgang, aber der Gang hört einfach nicht auf. Also das heißt, du läufst und immer wieder kommt das gleiche Schild, es kommen die gleichen Wände, dir kommt der gleiche Typ entgegen, der sehr in sich eingekehrt ausschaut, weil ich meine, wer geht schon durch eine U-Bahn und lächelt jeden an? Das machen die wenigsten. Das Einzige, was die irgendwie aus diesem U-Bahn-Schacht rausbringt, ist, du musst merken, wenn irgendwas nicht stimmt. Also Anomalien erkennen. Und das Ganze basiert eben auf einem Videospiel, das genau das umgesetzt hat. Du gehst durch diesen U-Bahn-Schacht und du musst immer bei jedem Durchgang aufpassen, okay, hat sich da jetzt irgendwas verändert. Du hast keine Möglichkeit, Bilder zu machen, du kannst da höchstens natürlich selber Notizen machen und sowas, aber du hast immer den gleichen weißen Gang. Auf der linken Seite sind ein paar Poster, auf der rechten Seite ein paar Türen und oben sind halt Schilder und ansonsten musst du halt wirklich immer aufpassen, okay, ist der Gang irgendwie anders, ist der Typ anders, der an mir vorbeigeht, passieren irgendwelche gruseligen Sachen, es tauchen teilweise dann auf einmal irgendwelche Viecher auf oder andere Personen und das macht das Ganze sehr kurzweilig, aber zum anderen zumindest für mich war sowohl das Spiel wie auch der Film halt wirklich scheiß gruselig. Das Spiel der Exit 8 ist von Kotake Create 2023 erschienen und um die 2 Millionen Mal mittlerweile installiert und verkauft worden. Da das Spielprinzip so minimalistisch ist, dauert das ganze Spiel nicht länger wie eine Stunde, dass man das mal durchspielt, weil Ziel von dem Ganzen ist, und das hat der Film auch entsprechend adaptiert, du musst
8-mal es geschafft haben, dass du diese Anomalien erkennst, damit du auf der Station 8 eben dann aus diesem U-Bahn-Schacht rauskommst. Du startest immer bei 0 und sobald du einmal durchgegangen bist, ohne dass du eine Anomalie erkannt hast, aber es war eine Anomalie da, startest du wieder bei 0. Dadurch wird das Ganze halt immer sehr, sehr stark wiederholend. Was wahrscheinlich ja für die meisten so der Kritikpunkt sowohl am Spiel wie an dem Film sein wird. Ich finde es aber halt ziemlich gruselig und stark und ich habe auch, obwohl ich das Spiel vorher schon durchgespielt habe, mit dem Protagonisten, der übrigens keinen Namen hat, in dem Film jedes Mal mitgefiebert, wenn er da durchgegangen ist, weil man dann denkt, okay, irgendwas wird sich bestimmt gleich irgendwie bewegen. Teilweise ist es so, dass die Bilder auf dem Poster sich dann verändern, dass dann, es gibt ein Poster, da sind nur 2 Augen drauf, dass dich die Augen dann mitverfolgen. Manchmal kommt es vor, dass der Typ auf einmal, der an einem immer vorbeigeht, stehen bleibt und dich nur ganz, ganz gruselig angrinst. Und das hat der Kawamura ziemlich gut gemacht. Der liebe Kawamura, ich habe es ja auch schon gesagt, ist eigentlich ein Filmproduzent und zwar ein ziemlich erfolgreicher, weil Your Name und Suzume gelten ja als Leuchtsterne im Anime-Genre, die ziemlich viel Geld eingespielt haben. Er ist ja zusätzlich nur Bestseller-Autor mit dem Buch If Cats Disappeared from the World. Da kann ich dazu sagen, dann geht die Welt sowieso unter, wenn Katzen verschwinden. Und er hat sein Regiedebüt 2022 mit dem Film 100 Flowers gehabt. Er ist eigentlich kein Horrorregisseur, aber wenn ich schon sagen muss, also gerade bei Suzume kann man ja teilweise zumindest Horror-ähnliche Szenen vor. Er ist so begeistert gewesen von dem Spiel. Er hat das nicht nur selber durchgespielt, sondern er hat sich ja unzählige Let's Plays dazu angeschaut, dass er beschlossen hat, okay, das Ding muss ich verfilmen. Er vergleicht diesen Gang, diesen U-Bahn-Gang mit Dantes göttlicher Komödie Purgatorium, wo es anscheinend um einen Ort geht mit dem Vergleich zu Schuld und einer Entscheidung. Ich kenne mich nicht aus, keine Ahnung. Ich habe natürlich für euch da recherchiert. Wer dieses Purgatorium von Dante kennt, der wird sich denken, ja klar, natürlich ist es. Mein Gott, Corby, bist du dämlich. Aber ja, für alle anderen, nice to know. Sowohl den Film wie auch das Spiel kann ich sehr empfehlen. Also das Spiel gibt es auf jeden Fall in Deutschland aktuell zum Holen und kostet, glaube ich, weniger wie 10 Euro. Also ich glaube, ich habe es damals bei der PlayStation für 2 Euro oder so gekauft. Heißt The Exit 8. Gibt es auch für alle Plattformen. Das sind sehr gute investierte 2 Euro, weil es sehr viel Spaß macht, diese kurzen Gänge zu erforschen und dabei halt aufzupassen, okay, hat sich da irgendwas geändert. Also es sind da teilweise sehr offensichtliche Anomalien, die halt drin vorkommen. Das macht der Film auch sehr gut, dass es dann irgendwie von oben auf einmal runterblutet oder eben dieser besagte Typ, der an einem vorbeigeht, stehen bleibt. Aber teilweise richtig fiese Anomalien, sodass du dir bei manchen Durchgängen dann denkst, verdammt, jetzt muss ich wieder ganz von vorne anfangen, weil selbst wenn du schon 4-mal es richtig gemacht hast, sobald du es einmal falsch machst, fangst du wieder ganz von vorne an. Und da geht es um so Anomalien wie die Kacheln sind irgendwie schief oder ein Türknauf ist nicht mehr auf der richtigen Seite. Es gibt manche Anomalien, da habe ich nicht lang überlegt und bin stehen geblieben und habe mir das angeschaut und habe mir gedacht, ja okay, ist das jetzt nur gleich oder nicht, sondern da siehst du was, drehst sofort um und denkst da, auf gar keinen Fall gehe ich da weiter. Wie zum Beispiel, man geht ums Eck und sieht dann ein kleines japanisches Mädchen mit langen Haaren, die nach vorn hängen, also The Ringless grüßen. Natürlich dreht er sofort um und hau ab. Oder du gehst da durch und auf einmal geht die Tür ein Spaltwald auf. Für manche, und ich glaube, das ist im Film auch vorgekommen, war das dann so, hey cool, jetzt komme ich vielleicht raus. Für mich war das auf gar keinen Fall, schau wieder rein, ich hau sofort ab. Also deswegen, ich glaube, es ist ja ziemlich amüsant, sich da mehrere Let's Plays zum Schauen oder es eben selber mitzuerleben, weil ich denke, jeder reagiert da ein Stück weit anders drauf. Ist es in dem Film tatsächlich so, dass der
Namenlose die ganze Zeit, 95 Minuten lang, nur versucht, Anomalien zu erkennen. Ja, nicht ganz. Also die Rahmenhandlung ist, er steht am Anfang direkt in der U-Bahn mit mehreren Leuten und wird halt Zeuge davon, dass ein Mann eine Mutter anschreit, sie hält ein Baby im Arm und das Baby weint. Und er schaut halt weg. Dann kommt nur dabei raus, weil er einen Anruf kriegt von seiner Ex-Freundin, dass diese schwanger ist und von ihm wissen will, wie es weitergeht. Und weil er anscheinend da irgendwie eine Pfeife ist in der Beziehung, gibt er da keine vernünftige Antwort und geht eben dann in diesen U-Bahn-Schacht und dann geht's los. Dann ist er eben in diesem Loop gefangen. Er alleine. Sein Name wird nicht genannt, das ist im Spiel auch das Gleiche. Also er ist praktisch dieser namenlose, wahrscheinlich Büroangestellte. Im Laufe des Films sieht man eben neben dem anderen Mann, der immer an ihm vorbeigeht, schon auch nur ein paar andere Charaktere. Also das heißt, die Handlung drumherum bietet schon ein bisschen mehr wie jetzt nur diesen repetitiven Flur. Und was ich auch ziemlich geil gefunden habe, aber ja, dann nehme ich gleich schon mal eins meiner Tops vorweg, dass der Film auch in Kapitel unterteilt ist. Jetzt nicht ganz so klassisch wie in einem Tarantino-Film, aber dadurch ändert sich eben dann einmal die Sichtweise und das hat mir schon ziemlich viel Spaß gemacht. Also für Fans von dem Spiel kann ich diesen Film uneingeschränkt empfehlen. Für alle anderen, die mehr auf Horrorfilme stehen, wo es vielleicht mehr um Jumpscares und sowas geht, die werden jetzt da nicht ganz so viel Spaß an dem Ding haben. Für mich ist es eigentlich eher ziemlich ungewöhnlich, weil ich mag ja gar keine Psycho-Horrorfilme, aber nichtsdestotrotz macht mir dieses Setting so viel Spaß. Und dieses Setting fand ich vor allem jetzt im Nachhinein bei der Recherche noch geiler, weil ich habe eigentlich gedacht, das Ganze ist animiert. Ich habe aber jetzt gelesen, dass das Ganze tatsächlich zwei ineinander verbaute U-Bahn-Flure sind. Also das heißt, alles, was ihr da drin seht, sind tatsächlich rein von dem Flur her keine Effekte, sondern er ist wirklich in diesem Loop. Der Typ, der zum Beispiel an ihm vorbeigeht, weil das wirkt natürlich so, als wenn der eingefügt wird, ist immer mit dem Radl an den anderen Ausgangsort hingeradelt, dass er eben da so schnell wie möglich dann wieder diesen Loop erzeugen kann. Also ziemlich geil, ziemlich aufwendig auch gemacht. Ich finde, dass der liebe Herr Kawamura ruhig nur mehr solche Filme machen kann. Was auch ziemlich geil ist in dem Film, ist der Sound. Also dieses ganze Sounddesign, man hört immer, sobald ein Durchgang losgeht, so ein ganz komisches Geräusch, als wenn irgendwo eine U-Bahn anhalten würde. Das ist schon echt cool umgesetzt, aber auch insgesamt das ganze Sounddesign, wenn es irgendwie darum geht, dass man irgendwo ein Klackern hört, dass man einfach anhand von dem Sound schon merkt, wie seine Psyche halt damit zu kämpfen hat, immer wieder auch diese Anomalien festzustellen. Das fand ich beim Film halt echt schon richtig cool. Mit was kann man das Ganze vergleichen? Also gerade so Filme wie Cube oder Lola rennt, natürlich, aber im Spieleumfeld muss ich das Ding auch mit dem Silent Hill Ableger PT, was wahrscheinlich die wenigsten gespielt haben, vergleichen, weil es da auch um das ging. Du gehst durch so einen Gang immer wieder durch und musst halt dann da auch schauen, welche Anomalien habe ich dann gehabt, bis man halt dann irgendwann umgebracht worden ist. PT ist damals auf der, ich glaube, PlayStation 3 zum Release rausgekommen und war eigentlich so eine Art Demo für den nächsten Silent Hill Teil. Da der aber dann nicht mehr produziert worden ist, wegen Streitigkeiten, ist PT halt dann auch irgendwann offline genommen worden. Das heißt, da, wo man es noch spielen kann, ist es eben lokal nur auf der PlayStation 3 drauf, wenn das eben damals jemand nur installiert hat. Aber ansonsten hat man keinerlei Chance, das Ding zu spielen. Außer, das hat sich mittlerweile geändert, aber zumindest war das lange Zeit so. Diese zwei Korridore, die das Team da gebaut hat, die dieses Copy-Paste-Element dann entstehen lassen haben, war für die ganze Crew und auch für den Cast so verwirrend, dass denen jetzt zwei Spitznamen gegeben haben, und zwar einmal Hitchcock und der andere war der Kubrick.
Also auch ziemlich cool und eine schöne Verneigung. Auch ganz viele Kritiker haben reingeschrieben, dass das ein schon sehr Kubrick-ähnlicher Film ist. Praktisch auch hier eine Verneigung in Richtung von dem Kawamura, wenn man da mit dem Stanley Kubrick verglichen wird. Ziemlich, ziemlich cool. Es gibt anscheinend auch 2 Szenen, die für den Kawamura zu gruselig dann waren für den Film. Die haben es dann rausgeschnitten. Und zwar einmal was mit einer Fotokabine und einmal mit einem Mülleimer. Wo man schon spekuliert, hoffentlich kommt es irgendwann in einem Director's Cut halt dann auch noch mit raus. Ich würde mich auf jeden Fall sehr freuen, wenn das Ganze noch größer wird. Bei Rotten Tomato haben wir aktuell eine Bewertung von 94%. Und somit wäre das Ganze eben besser, wie zum Beispiel bei Sonic the Hedgehog oder bei Sonic 3, die aktuell bei 86% stehen. Und daher gilt das Ding eben als eines der bestbewertetsten Videospielverfilmungen. Mir hat das Ding auch ziemlich gut gefallen. Ich muss sagen, die paar Kritiken, also die paar deutschen Kritiken, die ich mir angeschaut habe, die waren nicht ganz so begeistert. Aber ich vermute jetzt mal, dass das für viele deutsche Filmkritiker nicht so ist, dass die vorher mal das Spiel irgendwie gespielt haben. Daher habt ihr wahrscheinlich überhaupt keine Ahnung, von was ihr sprecht. Ja, und da ich ja halt solo unterwegs bin, muss ich das Ganze ja gar nicht so stark halt verteidigen, was ich da von mir gebe. Und deswegen gehe ich gleich mal über, also deswegen dauert die Folge ja nicht ganz so lang. Und deswegen gehe ich gleich mal über auf meine Tops und meine Flops. Ich habe es ja vorhin schon gesagt, mein Top ist die Unterteilung unter anderem in Kapitel. Und ich fand das schon ziemlich beeindruckend, wie man aus diesem minimalistischen Spielprinzip von dem Videospiel so einen tollen Langspielfilm halt da machen kann. Also mit 95 Minuten, zwar überschaubarer Langspielfilm, aber nichtsdestotrotz fand ich das schon ziemlich cool umgesetzt. Das mit den unterschiedlichen Protagonisten hat mir viel Spaß gemacht. Allein, dass die sich die Mühe gemacht haben und diese 2 ineinander greifenden Korridore gebaut haben, in echt, finde ich halt dann eigentlich nur viel, viel geiler. Mein Flop habe ich vorhin schon ein bisschen durchklingen lassen. Und zwar, dass es natürlich trotzdem dadurch irgendwann ziemlich wiederholend wird. Das ist ein ziemlich schwaches Flop für mich, weil, wie schon gesagt, dadurch, dass ich das Videospiel kenne, macht es jetzt für mich nicht ganz so viel aus. Aber ich kann eben dadurch verstehen, dass das halt für die meisten negativen Bewertungen der Hauptgrund sein wird, dass die halt dann auch sagen, ja okay, das wiederholt sich ja die ganze Zeit nur. Ich hätte es jetzt da irgendwie blöd gefunden, wenn dieses wiederholende Element nur kurz in dem Film vorkäme war, weil dann hätte man sie an diesem The Exit 8 nicht orientieren brauchen. Zum Triple Threat. Das wird ziemlich überschaubar, Leute. Also wir haben keinerlei Titten und keine Trompeten in dem Film. Bei den toten Tieren, da muss ich jetzt aber schon sagen, da zumindest muss ich nur ein halbes einfügen. Ich kann mich nicht mal ganz genau daran erinnern, weil es jetzt eben auch schon eine Zeit lang her ist, dass ich den Film gesehen habe, ob da wirklich tote Tiere drin vorkommen sind. Aber ich glaube, dass man mal so animierte, nicht animierte, sondern Ratten gesehen haben, die mit Anomalien versehen waren. Und ich glaube, da sind auch einige dabei gestorben. Deswegen, ja, vergeben wir mal sicherheitshalber ein halbes T. Ich habe versucht herauszufinden, ob mir in 2026 ein deutsches Release rauskommt. Also zumindest damals, nachdem es im Fantasy Filmfest gelaufen ist, hieß es zeitlang, ja, der kommt ganz sicher ins Kino und das ist ja in Japan voll der Blockbuster gewesen. Dadurch gab es da schon die ersten Anzeichen, dass das Ding ganz bestimmt auch in Deutschland dann rauskommt, weil mit 40 Millionen Einspielergebnis, und das ist ja doch ein sehr zugängliches Thema, spricht ja da eigentlich nicht viel dagegen. Aber tatsächlich ist es bis heute, 9 Monate später, andere kriegen da ein Kind, immer noch nicht rausgekommen. Es gab zumindest in den USA und in England schon Kino-Releases im April. Aber in Deutschland müssen wir immer nur darauf warten. Irgendwo habe ich gelesen, dass es schon zumindest geplant ist, bei uns im Heimkino rauszukommen, also Streaming, DVD und Blu-ray, aber ein genaues Datum und wer eigentlich dann also wessen Label das dann rausbringen soll,
habe ich auch nirgends rauslesen können. Deswegen kleiner Aufruf an unsere heimlichen Verlags- und Streaming-Anbieter-Hörer. Ja, wir wissen, dass ihr da oft zuhört, weil ihr klaut ja manchmal unsere Ideen, wenn wir irgendwas pitchen. Schnappt euch doch bitte mal die Rechte von Exit 8 und bringt es raus, weil ich würde das ganze Show auch ganz gern endlich mal wiedersehen, weil, wie schon gesagt, mir hat der Film ziemlich viel Spaß gemacht. Das wär's dann also weit zu meiner Folge über Exit 8 und somit meiner ersten abgeschlossenen Solo-Folge. Ihr dürft mir gerne Feedback geben, wie ihr es gefunden habt. Und ja, mir ist schon bewusst, kein Mike, kein Kane, kein Seppi, nur den doofen Corby. Und hier wäre jetzt eigentlich die Stelle angebracht, wo ich mich dafür entschuldige. Aber nein, mache ich nicht. Ich sag lieber, schreibt in die Kommentare, ob ihr vielleicht auch im Fantasy Film Festival wart und Exit 8 sehen konntet und wie er euch dann natürlich gefallen hat. Oder ob ihr denn das Spiel zumindest schon gespielt habt. Und ansonsten liken, teilen, kommentieren, auf Steady gehen, da ein paar Abos abschließen und dann vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Und dieses Mal redet mir am Ende keiner rein, das ist ziemlich ungewohnt. Naja, bis zum nächsten Mal. Tschüssi.